you for your word. Vater, wir danken dir für dein Wort. And we thank you for another opportunity that we have to preach your word, to teach your word in this nation. Wir danken dir für die weitere Möglichkeit, die wir haben, um dein Wort zu predigen und zu lernen hier in dieser Nation Deutschland And abroad. und auch im Ausland. And we pray right now, Und wir beten jetzt, speak tonight, sprich heute Abend, as you've done through Pastor, I ask you to speak through me. so wie du es schon bereits durch Pastora getan hast, bitte ich dich auch jetzt durch mich zu reden, That lives can be changed dass Leben verändert werden through können your word. durch dein Wort. In the mighty name of In Jesus. dem mächtigen Namen We Jesus pray and we believe. beten wir und glauben wir. Amen. Amen. You can open your Bible tonight to the 5th chapter of the book of Acts. Ihr könnt heute Abend eure Bibel aufschlagen in der Apostelgeschichte Kapitel 5. And we're going to continue where we left off Und wir werden dort anknüpfen, wo wir aufgehört hatten, on our Sunday morning. am Sonntagmorgen. And you know that we've been teaching this series on the latter rain. Und ihr wisst ja, dass wir gelehrt haben oder lernen in dieser Lehrserie über den Spätregen. And we know that the book of Acts is the blueprint for that. Und wir wissen auch, dass die Apostelgeschichte sozusagen der Blueprint für den Regen ist. Because it is a blueprint, or it is the early rain. It is a manifestation of the early rain in the earth. Weil die Apostelgeschichte eine Manifestation des Frühregens ist und somit ist es ein Blueprint für den Spätregen. And rain is the same. Und Regen ist immer der gleiche. It's the same color. Es hat immer die gleiche Farbe. Whether it's early or latter, it's the same. Ganz egal, ob Frühregen oder Spätregen, die Farbe bleibt dieselbe. And we saw that the glory of the latter house, Und wir haben gesehen, dass die Herrlichkeit des späteren Hauses, which is a reference to the latter rain, was natürlich eine Querverbindung hin ist zum Spätregen, is greater than that of the former. diese Herrlichkeit wird größer sein als die des Früheren. So that means that at the end of the church age, the outpouring of the Spirit of God is going to be even stronger than what it was in the beginning. Das bedeutet, dass am Ende des Gemeindezeitalters die Ausgießung des Heiligen Geistes noch stärker sein wird als die am Anfang gewesen ist. Which means that we've got some catching up to do Das bedeutet, dass wir hier wirklich Aufholbedarf haben. when it comes to the way that we think. Und zwar im Bereich dessen, wie wir denken. Now, I understand that in the early rain, the church was much smaller. Nun, man muss verstehen, dass bei dem Frühregen am Anfang der Gemeinde die Gemeinde natürlich auch sehr viel kleiner war. It started with 120. Denn alles hatte ja angefangen mit 120 Leuten. And at the end of the church age, we're talking millions. Und am Ende des Millions Gemeindezeitalters sind es ja Millionen von Leuten, die da gemeint of sind. people that are born again. Menschen, die von neuem geboren sind. And multitudes have received the baptism of the Holy Spirit. Und Menschenmengen, die die Taufe im Heiligen Geist empfangen haben. And that's not just here, that's not just in America, that's all over the world. Und das meint nicht nur die Leute hier und nicht nur in Amerika, sondern weltweit gesehen. And so somewhere there's going to be some kind of an outpouring that takes this whole thing to a greater level. Irgendwo in dem Ganzen wird also eine Ausgießung des Geistes sein, die das Ganze nochmal auf ein ganz anderes Niveau hebt. And we can see increase in this 5th chapter. Und wir können hier in diesem Kapitel 5 ein Wachstum oder eine Zunahme sehen. I mean, you had 120, Ich meine, wir hatten am Anfang die 120 Leute and then you had 3,000, und dann waren es 3000 and then you had the Lord adding daily to the church, such as should be saved. und dann hat der Herr täglich der Gemeinde solche hinzugefügt, die errettet werden sollten. And then you had that one miracle where the lame man walked and leaped and praised God. Und dann war dieses eine gewaltige Wunder, wo dieser lahme Mann geheilt wurde und dann gehüpft ist vor Freude und den Herrn gelobt und gepriesen hat. That was a major miracle. Das war ein Riesenwunder. And of course, the persecution came to try to tame it down. Und klar kam dann Verfolgung dagegen auf, um das Ganze wieder einzuschüchtern und zu dämpfen. You know, remember this, the number one thing that the devil hates and is afraid of in the earth is the church. Denn erinnert euch daran, die Nummer 1, vor dem der Teufel Angst hat, was auf der Welt ist die Gemeinde.
We are his biggest enemy. Wir sind sein größter Feind. You understand? That's the number one thing that he hates and he's against is the church. He wants to stop the church. Das ist Nummer 1, Feind des Teufels, was er derartig hasst. Es ist die Gemeinde Jesu auf der Erde. And directly and indirectly, even this plague in the earth today, it's against the church. Und direkt und indirekt ist diese Plage heute auf der Erde ein Angriff eigentlich im Kern gegen die Gemeinde. We are a one-on-one ministry. Denn wir sind ein von Mann zu Mann Dienst. We're not the kind of church that keeps itself away from people. Wir sind keine Art Gemeinde, die sich absondert von den Menschen. We are lovers. Denn wir sind Liebende. We speak. Wir sprechen. We lay hands. Wir legen Hand auf. We cast devils out. Wir treiben dämonische Geister aus. We have personal contact Wir haben persönlichen Kontakt, to bring people into the family of God. um Menschen in die Familie Gottes reinzubringen. And we come together. Und wir kommen auch zusammen. And the more people that come together, the more the information can go out. Und je mehr Leute sich versammeln, desto mehr Information kann auch nach draußen gehen. And the more we come together, the greater the increase of God's power. Und je mehr wir zusammenkommen, desto größer wird auch die Zunahme von Gottes Krafterweisung sein. And so we don't want to be meeting less. We want to be meeting more. Wir wollen uns also nicht weniger versammeln und treffen, sondern mehr. You understand? We want to protect what God calls precious in the earth. Versteht ihr? Wir wollen das bewahren, was Gott als kostbar erachtet auf der Erde. You know, I think a good question to ask ourselves, Und ich denke, es ist eine gute Frage, sich mal selbst zu stellen, would the local church exist today based on my commitment? nämlich, würde die Ortsgemeinde heute noch weiter existieren, wenn es abhängig ist von meiner Hingabe? Think about that. Denkt mal drüber nach. For a local church to exist, you have to have committed people. Dass eine Ortsgemeinde wirklich bestehen und fortbestehen kann, dazu braucht es wirklich absolut hingegebene Leute. And I think that's a question that everybody has to ask. Und ich denke, das ist eine Frage, die sich jeder selbst persönlich stellen soll. If my local church existed based on my commitment, would my local church still exist? Wenn die Ortsgemeinde, in die ich gehe, bestehen würde, abhängig von meiner Hingabe, würde sie dann auch weiter bestehen bleiben? My commitment to come, Meiner Verbindlichkeit zu kommen, my commitment to receive, meine Hingabe zu empfangen, my commitment to participate, meine Hingabe teilzunehmen, my commitment to pray, meine Hingabe im Gebet, my commitment to support. meine Hingabe in Unterstützung. You understand, the local church is the most important thing in the Versteht ihr? city. Die Ortsgemeinde ist das Allerwichtigste in einer Stadt. And when God started this move in Jerusalem, he started this move through the first local church. Und als Gott seine Bewegung in Jerusalem startete, hat er sie durch die erste Gemeinde dort gestartet. Everything was centered around this church and it went out. Alles war zentriert um diese Gemeinde herum dort und von dort aus ist es dann in alle Richtungen nach außen gegangen. So let's look at Acts chapter 5. Lasst uns also damit hier Apostelgeschichte 5 anschauen. It says, but a certain man named Ananias Da heißt, ein Mann aber mit Namen Ananias with Sapphira his wife sold a possession verkaufte ein Grundstück zusammen mit seiner Frau Sapphira and kept back part of the price, his wife also being privy to it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. und schaffte etwas von dem Erlös für sich beiseite mit Wissen seiner Frau, und er brachte einen Teil davon und legte ihn den Aposteln zu Füßen. But Peter said, Petrus aber sprach, Ananias, Ananias, why hath Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? warum hat der Satan dein Herz erfüllt, so dass du den Heiligen Geist belogen hast und von dem Erlös des Gutes etwas für dich auf die Seite geschafft hast? Whilst it remained, was it not thine own? And after it was sold, was it not in thine own power? Why hast thou conceived this thing in thine heart? Thou hast not lied unto men, but unto God. Hättest du es nicht als dein Eigentum behalten können?
Und als du es verkauft hattest, war es nicht in deiner Gewalt? Warum hast du denn in deinem Herzen diese Tat beschlossen? Du hast nicht Menschen belogen, sondern Gott. And Ananias, hearing these words, fell down and gave up the ghost, and great fear came on them all that heard these things. Als aber Ananias diese Worte hörte, fiel er nieder und verschied. Und es kam große Furcht über alle, die dies hörten. And the young man arose, wound him up, carried him out, and buried him. Und die jungen Männer standen auf, hüllten ihn ein, trugen ihn hinaus und begruben ihn. That was a shock to some young people. Das war ein Schock für einige junge Leute. And Ananias, hearing these words, I'm verse 7, and it was about the space of 3 hours after when his wife, not knowing what was done, came in. Und es geschah, dass nach ungefähr 3 Stunden auch seine Frau hereinkam, ohne zu wissen, was sich ereignet hatte. And Peter answered unto her, Tell me whether you sold the land for so much. And she said, Yea, for so much. Da richtete Petrus das Wort an sie, sage mir, habt ihr das Gut um so und so viel verkauft? Sie sprach, ja, um so viel. Then Peter said unto her, How is it that you have agreed together to tempt the Spirit of the Lord? Behold, the feet of them which have buried thy husband are at the door, and shall carry thee out. Petrus aber sprach zu ihr, warum seid ihr übereingekommen, den Geist des Herrn zu versuchen? Siehe, die Füße derer, die deinen Mann begraben haben, sind vor der Tür, und sie werden auch dich hinaustragen. Then fell she down straightway at his feet, and yielded up the ghost. And the young men came in, and found her dead, and carried her forth, buried her by her husband. Da fiel sie sogleich zu seinen Füßen nieder und verschied. Und als die jungen Männer hereinkamen, fanden sie tot, und trugen sie hinaus und begruben sie bei ihrem Mann. And great fear came upon all the church, Und es kam große Furcht über die ganze Gemeinde and upon as many as heard these things. und über alle, die dies hörten. Verse 12. Vers 12. And by the hands of the apostles were many signs and wonders wrought among the people, and they were all with one accord in Solomon's porch. Durch die Hände der Apostel aber geschahen viele Zeichen und Wunder unter dem Volk. Und sie waren alle einmütig beisammen in der Halle Salomos. And of the rest durst no man join himself to them, but the people magnified them. Von den übrigen aber wagte keiner, sich ihnen anzuschließen, doch das Volk schätzte sie hoch. And the believers were more added to the Lord, multitudes, both men and women. Und immer mehr wurden hinzugetan, die an den Herrn glaubten, eine Menge von Männern und Frauen, Insomuch that they brought forth the sick into the streets, and laid them on beds and couches, and at least the shadow of Peter passing by might overshadow some of them. sodass man die Kranken auf die Gassen hinaustrug und sie auf Betten und Bahren legte, damit, wenn Petrus käme, auch nur sein Schatten auf einen von ihnen fiele. And there came also a multitude out of the cities round about unto Jerusalem, bringing sick folks, and them which were vexed with unclean spirits, and they were healed every one. Es kamen aber auch viele aus den umliegenden Städten in Jerusalem zusammen und brachten Kranke und von unreinen Geistern Geplagte, die alle geheilt wurden. I mean, we have a very interesting scenario here. Ich meine, wir haben hier ein äußerst interessantes Szenario. We've got a couple that dies Hier ist ein Ehepaar, das gestorben ist, because of lying to the Holy Spirit, weil sie den Heiligen Geist belogen haben. and there's fear in the church. Und da ist Ehrfurcht in der Gemeinde. And then we have the move of God that continues in such a powerful way Und dann haben wir solch eine gewaltige Bewegung Gottes in so einem Ausmaß, that the whole city, they're lining the streets with sick people, dass in der ganzen Stadt die Straßen gesäumt werden mit kranken Leuten. and everywhere Peter walks, Und überall, wo dann Petrus hinkommt, if the people are as close to him as the shadow that's coming off of his body, they get healed. und die Leute dann so nah an ihm waren, wie sein Schatten um ihn rum war, wurden die Leute wegen der Kraft, die von ihm floss, geheilt. And there's such a move of God that even in the cities on the outside of Jerusalem, they're bringing the sick. Und da ist so eine Bewegung Gottes gewesen, dass Menschen sogar aus der Umgegend Jerusalems die Kranken in die Stadt brachten, dass sie geheilt wurden. Literally, you have a sovereign move of God. Buchstäblich, man hat eine
souveräne Bewegung Gottes. This also would have to do with the gifts of the Spirit, because it doesn't say anything about the people having faith. They just put the sick people out there and Peter walked by and they got healed. Und das hat auch zu tun mit der Manifestation der Gaben des Geistes, denn es ist keine Erwähnung des Glaubens der Leute, denn es heißt, die Kranken wurden einfach hingelegt, Petrus marschierte vorbei und die Kranken wurden geheilt. Well, the first thing we want to look at Nun, das Erste, was wir uns anschauen möchten, is this situation with Ananias and Sapphira. ist diese Situation mit Ananias und Sapphira. Let's go back to the 4th chapter Lass uns mal dafür zurückgehen ins Kapitel 4 and look at some verses that we didn't cover. und lass uns dort ein paar Verse anschauen, die wir noch nicht abgedeckt hatten. Verse 31, Vers 31. we talked about this powerful time of prayer when Peter and John were told to no longer preach in the name of Jesus. Da haben wir über diese kraftvolle Zeit des Gebets gesprochen, als Petrus und Johannes befohlen wurde, dass sie nicht mehr länger in dem Namen Jesus reden oder predigen sollten. And as Pastor has said, we've been praying a lot of these verses in chapter 4. Und so wie Pastora schon gesagt hat, wir haben viele dieser Verse in Kapitel 4 gebetet. Verse 31, it says, and when they had prayed, the place was shaken. Und dann im Vers 31, da heißt es, und als sie gebetet hatten, erbebte die Stätte. That was a powerful prayer session. Das war offensichtlich eine kraftvolle Gebetszeit, Where they were assembled together. wo sie versammelt waren. They came together. They Sie prayed together. kamen zusammen, um zu beten. It's good when people come together in the church and pray. Es ist gut, wenn Menschen zusammenkommen, um in der Gemeinde zu beten. And we've been doing that, haven't we? Und das haben wir getan, tun wir auch, oder nicht? I know you guys did tonight. We do on Ich Sundays. weiß, ihr habt es heute Abend gemacht und wir tun es auch am Sonntag. And we're doing it regularly over the week. Und wir tun it's es been auch ganz powerful. regelmäßig über die Woche verteilt. Last night was a hammer. Und gestern Abend war ein Hammer. And let's just stay in this flow, church. Und Gemeinde, lasst uns in diesem Fluss bleiben. Because when we pray, Weil wenn wir beten, we give birth geben wir Geburt to what God wants to do in the earth. all dem, was Gott auf der Erde tun will. We're literally praying out the plan of God. We're releasing the plan of God. Wir beten buchstäblich den Plan Gottes aus. Wir setzen ihn im Gebet frei. Hallelujah. Halleluja. So we're expecting Wir erwarten also many things viele continue Dinge, to manifest. die Manifestation brauchen. Amen. Amen. So it says they were all filled with the Holy Ghost and they spake the word of God with boldness. Und so heißt es also, und sie wurden alle mit Heiligem Geist erfüllt und redeten das Wort Gottes mit Freimütigkeit. And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Und die Menge der Gläubigen war ein Herz und eine Seele. So they were all together in unity Sie waren also alle zusammen voll in Einheit, to participate in the move of God that was in the earth at this time. um drin zu sein in der Bewegung Gottes, die zu dieser Zeit auf der Erde losbrach. You know, I think one of the things that's interesting, Und ich denke, eins der Dinge ist interessant, being that 2021 is a year of the local church and glory in the church. bezogen auf diese Aussage, dass das Jahr 2021 das Jahr der Gemeinde sein wird und der Herrlichkeit der Gemeinde. On New Year's Eve, An Silvester, the same praise and worship, the Sean Foist, the praise and worship film that we watched a few weeks ago, they're going to be in Azusa Street an on New Silvester Year's Eve. wird Sean Feucht, also der aus dem Lobpreis- und Anbetungsvideo, das wir vor kurzem angeschaut hatten, dieser selbe Mann mit seiner Truppe wird an Silvester dieses Jahr in der Azusa Street sein. I believe even that is a prophetic statement Und ich glaube, auch das ist eine prophetische Aussage for 2021. über das Jahr 2021.
Hallelujah. Halleluja. And I think it's going to be live streamed. Und ich glaube auch, dass das im Livestream gesendet wird. That'll be very early in the morning for us. Für uns würde es natürlich sehr, sehr früh am Morgen sein. But I would encourage you, if it is, we'll post it and watch it. Aber ich ermutige euch, es euch anzuschauen. Und wenn es möglich ist, dann werde ich es auch hochladen. Hallelujah. Halleluja! I mean, think about that. Thousands of people gathered together to praise and to worship God Ich on meine, Azusa Street. denkt mal drüber nach. Aber Tausende von Leuten, die zusammenkommen, um in der Azusa Street Gott zu loben und ihn anzubeten. I mean, if there's one thing that's going on right now, this situation that we're in the world, it's bringing the church together. Ich meine, was gerade momentan auf der Erde los ist, mittendrin in dieser ganzen Sache, dann hat es den Effekt, dass es dabei die Gemeinde wirklich noch stärker zusammenbringt. Universally. Und zwar ganz universal And gesehen. it ought to do that. We must stand together. Und das sollte auch so sein, weil wir zusammenstehen müssen. And as the church wakes up, Und so wie die Gemeinde auch aufwacht, it realizes how close we are to the return of Jesus. erkennt sie auch, wie nah wir an der Wiederkunft Jesu Christi stehen. And it realizes that there has to be a massive move of God before Jesus returns so that this harvest can go with him. Und sie erkennt, dass eine massive Bewegung des Herrn sein muss, damit diese große Ernte kommen kann, damit all die mitgehen können, wenn der Herr wiederkommt. I mean, Karen, you might be sooner with your mom than what you think. Ich meine, Karen, es könnte so sein, dass du viel früher noch mit deiner Mama wieder zusammen bist, als du dir vorstellen kannst. Hallelujah! Halleluja! I mean, we're leaving. Wir gehen hier raus. And maybe that's the point. 2021, year of the outpouring of the latter rain. Well, the latter rain happens at the end of the church age. And we are there right now. We're at the end of this 2,000-year time period. Das ist die Sache. Jahr 2021, das Jahr der Ortsgemeinde, das Jahr der Gemeinde und die Herrlichkeit der Gemeinde. Und am Ende dieses Gemeindezeitalters, wo wir uns ja befinden, wir befinden uns in dieser Zeit, wo die Ausgießung des Heiligen Geistes und die Ausgießung der Herrlichkeit die größte sein wird. Wir sind mittendrin, wir sind in dieser Zeit. Hallelujah. Halleluja. It says, neither said any of them that aught of the things which he possessed was his own, but they all had everything in common. Und auch nicht einer sagte, dass etwas von seinen Gütern sein eigen sei, sondern alle Dinge waren ihnen gemeinsam. You know, they just recognized, Jesus, you're my Lord, and everything belongs to you. Wisst ihr, sie haben erkannt, Jesus Christus, du bist mein Herr, du bist unser Herr und alles von uns gehört dir. Whatever you want to do with my life, whatever you want to do with my possessions, whatever you want to do, use it for the kingdom of God. Dir gehört mein Leben, dir gehört alles, was ich habe und was ich bin. Was auch immer du brauchst und möchtest, nimm es für deine Werke. That was number one, Und das war Nummer 1, to get the gospel out, dass das Evangelium verbreitet wird. to bring people into God's family. Dass Menschen in Gottes Familie get hineingebracht people werden. saved. Dass Menschen errettet werden. It was they were commissioned Sie waren wirklich angetrieben to give birth to the church age. und beauftragt, das Gemeindezeitalter zu gebären. And at the end of the church age, everybody commissioned to bring in this harvest before Jesus comes. Und am Ende dieses Gemeindezeitalters jeder beauftragt, diese Abschlussernte einzubringen, dass Jesus Christus sie holen kann. Hallelujah. Halleluja! And with great power, look at this, with great power. Everybody Und mit- say great power. Und mit großer Kraft, schaut euch das an, mit großer Kraft, und sagt das mal alle zusammen, mit großer Kraft, Yes. ja,
with great power Mit gave the großer apostles Kraft. witness of the resurrection of the Lord Jesus and great grace. Oh. legten die Apostel Zeugnis ab von der Auferstehung des Herrn Jesus und große Gnade. You know what grace is? Wisst ihr, was Gnade ist? Grace is what Jesus worked for, Gnade ist, wofür Jesus gearbeitet hat, that we can freely have. dass wir ganz frei haben können. So if it was great grace, that means they were having a lot. Wenn es hier also heißt große Gnade, dann bedeutet das, dass sie viel hatten. They were enjoying the life that Jesus paid for. Sie genossen das Leben, wofür Jesus bezahlt hatte. Great grace. Große People Gnade. getting saved. Great grace. People getting healed. Menschen werden errettet. Große Gnade. Menschen werden geheilt. Great grace. The power of the Holy Spirit was working through them to set the captives free. Große Gnade, dass Gottes Kraft durch sie wirksam war, dass Menschen freigesetzt wurden. Neither was there any among them that lacked. Es litt auch niemand unter ihnen Mangel. And this is what we say over our church regularly. Und genau das ist es, was wir auch regelmäßig über unsere Gemeinde ausdrücken. None of you lack. Keiner von euch hat Mangel. It doesn't matter what goes on in the world, we do not lack. Es spielt keine Rolle, was in der Welt los ist. Wir jedenfalls haben keinen Mangel. Because we know how to trust God. Weil wir wissen, wie wir auf Gott vertrauen können. He brings us forth with silver and gold, and there's not one sick person among our tribe. No plague comes near our dwelling. Er bringt uns hervor mit Silber und Gold und niemand unter uns hat irgendwelche Wehwehchen und Krankheiten und kein Kranker ist unter uns. You are not afraid about your finances, and you're not afraid about your health. Du hast keine Sorgen und Ängste bezüglich deiner Finanzen und auch keine Sorgen bezüglich deiner Gesundheit. God protects you and He keeps you healthy. Gott beschützt dich und er bewahrt dich auch in Gesundheit. Hallelujah. Amen. Amen. We speak this, Hallelujah. we believe this, we stand on this. Wir sprechen das aus, wir glauben das und wir stehen darauf. If one well dries up, God's got another one. Wenn eine Quelle vertrocknet, hat Gott eine andere. He's your source. Denn er ist deine eigentliche Quelle. You cannot figure out how He's going to do it, but He always does it. Du kannst es dir nicht immer ausmalen, wie er die Dinge so tut. Eins ist aber sicher, er weiß immer, wie er es tut und er wird es auch immer auf seine Weise tun. Hallelujah. Halleluja. Neither was there any among them that lacked, for as many as were possessors of lands or houses sold them. Think about that. Es litt auch niemand unter ihnen Mangel, denn die, welche Besitzer von Äckern oder Häusern waren, verkauften sie. Denkt da mal drüber nach. And brought the prices of the things that were sold, Und brachten den Erlös des Verkauften and laid them down at the apostles' feet. und legten ihn den Aposteln zu Füßen. And distribution was made unto every man according as he had need. Und man teilte jedem aus, so wie jemand bedürftig war. And Joseph, who by the apostles was surnamed Barnabas, Joses aber, der von den Aposteln den Beinamen Barnabas erhalten hatte, which is being interpreted the son of consolation, a Levite, and of the country of Cyprus. das heißt übersetzt Sohn des Trostes, ein Levit aus Zypern gebürtig, Having land, sold it, and brought the money and laid it at the apostles' feet. besaß einen Acker und verkaufte ihn, brachte das Geld und legte es den Aposteln zu Füßen. All right, here's what happened. Okay, hier ist also, was geschehen ist. If you go back and you look at the life of Barnabas, Wenn ihr zurückgeht und euch das Leben von Barnabas anschaut, Barnabas was from Cyprus. Barnabas war ja aus Zypern. He was a brand new believer. Er war ein brandneuer Glaubender. And when you go through the book of Acts, you find out that he was this great man of mercy and grace. Wenn man durch die Apostelgeschichte durchgeht, wird man herausfinden, dass er dieser große Mann der Barmherzigkeit und der Gnade war. He was the one that went and found Paul Er war derjenige, der Paulus gefunden hat, when the church was still afraid of him. als die Gemeinde noch Angst vor ihm hatte. But he knew that Paul needed to come and teach the church. Aber er wusste, dass es wichtig war, dass Paulus kommt, um die Gemeinde zu lehren. And when he got born again, Und als er von neuem geboren wurde, he was so
thankful war er so dankbar for what Jesus had done for him. für das, was Jesus für ihn getan hat. He was so excited about being born again, filled with the Holy Ghost, and he was totally in love with Jesus. Er war so begeistert darüber, so bewegt davon, dass er von neuem geboren wurde, die Taufe im Heiligen Geist empfangen hatte und er war vollkommen verliebt sozusagen in Jesus. Not only was he in love with Jesus, Und nicht nur war es so bezogen auf Jesus, but he was an unselfish man. sondern er war ein selbstloser Mann, This love of God had taken him over. weil diese Liebe Gottes ihn vollkommen übernommen hat. And he was so excited about what God had done in his life, he said, we got to get this out to everybody. Und er war so begeistert darüber und dankbar für das, was Gott in seinem Leben getan hat, dass er gesagt hat, das, was ich empfangen und erlebt habe, muss zu jedem anderen auch kommen. Father God, I want the whole city of Jerusalem filled with your word. Vater Gott, ich möchte, dass die ganze Stadt Jerusalem mit deinem Wort erfüllt wird. I want everybody to know Jesus the way that I found him. Ich möchte, dass jeder Jesus kennenlernt auf die Art und Weise, wie ich ihn gefunden habe. Oh, I'm so thankful, Jesus, for what you've done for me. Everybody else has got to have this. Jesus, ich bin so dankbar für das, was du für mich getan hast und jeder andere soll auch das bekommen, was ich habe. And because of the joy that he had, Und wegen der Freude, die er hatte, he had some property in Cyprus that was vacation property. war es dann so, dass ein Feriengrundstück, das er auf Zypern hatte, And he went and sold it. dass er das verkaufte. Back then, they didn't have banks and plastic cards like we have. Damals gab es keine Banken und zum Zahlen diese Karten, You brought your bag of money to church. sondern wenn was zu zahlen war, hast du deine Geldtaschen mitgenommen und so kam er also mit vollen Beuteln zur Gemeinde. And in this situation, when he had sold that land, it was worth a lot of money. Und in dieser Situation, als er sein Grundstück verkauft hatte, war es sehr, sehr viel Geld, was er bekam und was er dann auch It was brachte. extra land that he had, and he said, I'm going to just sell it and I'm going to put it all in the church. Es war einfach ein zusätzliches Landgut, was er hatte und er sagte, ich will es verkaufen und bring all das der Gemeinde. I do this as thanksgiving to you, Father God. Und Vater Gott, ich tue das aus Dankerweisung dir gegenüber. I believe what's going on in this church. I believe what you're doing, and I want this church to go forward. Ich glaube an das, was in der Gemeinde los ist, weil du darin am Wirken bist, Vater. Und ich möchte, dass all das noch weitergeht und zunimmt. So he comes in one day Und so kommt er also eines Tages da rein with this big bag, maybe bags of money. mit seinem großen Beutel voller Geld. Vielleicht waren es ja auch ganze Geldtaschen voller And Geld. he's not even thinking about what the people think. Und er denkt selbst nicht mal drüber nach, was die anderen Leute in dem Fall This is denken. not a show. Denn das war keine Show. Here's Barnabas with his big bags of money. Keine große Ansage, dass Barnabas jetzt hier mit seinen Beuteln voller Geld anmarschiert. He wasn't even thinking that way. Er dachte in keinster He Weise. was just thankful. He brought the money, put it in the apostles' feet, said, "Here, do with this money what you need to do." dieser Richtung. I'm thankful for what God did. Sondern er kam ganz schlicht mit dieser Haltung, ich habe dieses Geld, um es euch hinzubringen und für was auch immer nötig. Hier, Apostel, macht damit, was eben nötig ist. But there was a couple, a marriage, husband and wife in the church, Da war in der gleichen Gemeinde aber auch ein anderes Ehepaar and they were very rich, und sie waren sehr, sehr reiche Leute. and they liked their position. Und sie liebten ihre Position. We're rich, Wir sind reich and they let everybody know it. und sie ließen auch alle das wissen. They liked the prestige that it brought to them. Sie liebten den Prestige, das ihre Stellung mit sich brachte. You know, when they came to church, they came in their Lamborghini, Als sie zur Gemeinde kamen, fuhren sie im Lamborghini vor. fur coats, mink coats, whatever. Coats, I don't know what. Also, keine Ahnung, goldfarbene Anzüge oder was auch immer, keine Ahnung. Dazzling earrings, Und glitzernde Ohrringe, gold,
Gold behängt, diamonds. Diamanten. Ooh, this was the couple. Das war also das Vorzeige-Ehepaar. Walked in the church. Ooh, what she got on today? Und als sie zur Gemeinde reinkamen, fragten sich alle anderen, nun, was haben sie denn heute wieder an? What's he wearing today? Woo, he smells good. Und was trägt er heute? Und er That's duftet so some gut. nice perfume. Nun, das ist ja ein wundervolles Parfüm. You understand? Versteht ihr? So the limelight was on Ananias and Sapphira. Also der Flutlichtstrahler war sozusagen auf Ananias und Sapphira gerichtet. And maybe not always directly, but indirectly, everybody knew who this couple was. Vielleicht nicht direkt, aber indirekt wusste jeder, wer dieses Ehepaar war. And I'm not saying it's wrong to be rich, and I'm not saying it's wrong. We should dress nice and good and drive nice cars, all that kind of stuff. That's part of our witness. Amen. Und damit sage ich nicht, dass es falsch wäre, reich zu sein, denn es ist doch gut, weil es auch ein Zeugnis, ein Teil unseres Zeugnisses ist, wenn wir gute Autos fahren oder schöne Klamotten haben und wohl hergerichtet erscheinen. And we speak that. We believe that. Und das I sprechen wir believe auch for aus. Und millionaires in the church. das glaube ich auch. Und ich glaube auch und spreche das aus, dass Millionäre die Gemeinde ausmachen. And we rejoice with you as you go forward financially. Hallelujah. Und wir jubeln mit euch allen, mit jedem Einzelnen, wenn er im Wohlstand vorwärts geht. The more you have, the more you can do for God. The more the church has, the more we can do for God. Denn je Amen. mehr du hast, desto mehr kannst du für Gott tun. Und je mehr die ganze Gemeinde hat, je mehr kann die ganze Gemeinde für Gott tun. Amen. Amen. And the word says he pours out a blessing upon us we don't have room to contain as we're faithful in our tithing. Somebody say something. Und das Hallelujah. Wort sagt I'm es ja expecting auch, more. Halleluja, bezogen auf die Zehntengabe. Wenn wir treu sind im Kleinen, macht er uns groß über vieles. Und er wird dafür sorgen, solch einen Segen auszuschütten, dass wir nicht genügend Raum haben, um alles zu fassen. Sag mal jemand was hier. Our finances are not going to go down in this crisis. They're going to go up. Unsere Finanzen werden in dieser Krise nicht abnehmen, sondern sie werden zunehmen. I fully believe that. Das glaube ich mit ganzem Herzen. Hallelujah. Because we Hallelujah. are built on the word. Denn wir bauen alles auf das Wort. And God is blessing. Und Gott segnet And das. he will continue to do that. Und er wird es auch weiterhin tun. Amen. I believe Amen. for more. Ich glaube für mehr. He supplies all of our needs according to his riches in glory. Er begegnet allen unseren Bedürfnissen gemäß dem Reichtum seiner Herrlichkeit in Christus Increase Jesus. glory, increase finances. Hallelujah. Zunehmend die Herrlichkeit, zunehmend die Finanzen. Halleluja. But the point is, what's the motive? Der Punkt dabei ist aber immer, was ist das Why wirkliche do Motiv you want to be dahinter? rich? Warum willst du denn wirklich reich werden? Barnabas was rich. Barnabas war reich. This wasn't his last dime. Das war nicht sein letzter Euro. Groschen, den er hier gespendet hat. This was his vacation property. Das war ja nur sein Feriengrundstück. So he was doing good if he had this kind of property as vacation property. I wonder Also- what his house looked like. Also ihm ging es ganz offensichtlich wirklich gut, wenn er sowas als Feriengrundstück hatte, was er dann locker und lässig verkaufen konnte. Und ich frage mich, wie dann sein eigentliches Wohnhaus ausschaute. You know, I was down in Croatia a few years ago Wisst ihr, vor ein paar Jahren war ich in Kroatien on the Insel Hvar. auf der Insel Hvar. And in the city, I think it was the city is Hvar too. Auch die Stadt, wenn ich mich richtig I was looking at erinnere, all hieß so. these yachts, Da waren all diese Gärten, big ones, riesige, ach so, Yachten. bigger than this church. Also Yachten, die größer waren als hier die Gemeinde. And I'm looking, I'm saying, you know, that is this guy's toy. Und ich habe mir das so angeschaut und mir dann gedacht, nun, diese Yacht hier ist nur ein Spielzeug von dem Eigentümer. And then I remember, I'm in God's kingdom. Und dann habe ich mich selbst daran erinnert, dass ich in Gottes God made the Königreich metal bin. that's in the yacht. Und Gott hat das Metall gemacht, was Teil dieser Yacht war. The yacht doesn't impress God. Die Yacht beeindruckt Gott in You don't say, keinster Weise. whoa, look at that. Er ist nicht völlig verblüfft darüber und sagt, boah, schau dir das mal an. Amen. Amen. So Barnabas, he gave with the right motive. Also Barnabas gab mit dem richtigen Motiv. Ananias and Sapphira, they caught wind. Und Ananias und Sapphira
haben davon Wind bekommen, everybody started talking about what Barnabas had done. weil jeder dann anfing darüber zu reden, was Barnabas And getan Barnabas hatte. did not do that for their attention, Und Barnabas hatte to das get aber the nicht glory of gemacht, man. You understand? um ihre Aufmerksamkeit zu bekommen, um von den Menschen Herrlichkeit zu erwarten. But Ananias and Sapphira, their giving was always to be seen of the people. Aber das Geben von Ananias und Sapphira war immer, um von den Menschen gesehen zu werden. Had nothing to do with God. Ihr Geben hatte nichts zu tun mit Gott. It was simply to stay in that position of prestige. There was a move of God. This was the hot thing in the city, and they were the center of attention in that. Ihr Motiv war immer, hinter dem Prestige her zu sein, in dieser Position zu sein, die sie genießen konnten. Und so war also die Bewegung Gottes in der Stadt los und so brannte ihr Herz dafür, mittendrin dabei zu sein und das Gesprächsthema Nummer 1 selbst in dieser Bewegung zu sein. So here's what they did. Und hier war es also, was sie dann machten. They investigated. Sie haben das Ganze mal ausgecheckt How much did Barnabas give? und sie haben erforscht, wie viel Barnabas denn gegeben hat. Anybody know? Weiß irgendjemand? Could you ask the apostles how much they gave? Könnt ihr mal die Aposteln bitte fragen, wie viel er denn gegeben hat? How much did they give? Wie viel hat er denn gegeben? They found out how much Barnabas gave. Und sie haben herausgefunden, wie viel Barnabas gegeben And hat. they went out and sold something. Und dann gingen auch sie los und verkauften was. And they got out of what they sold just enough money to give a little bit higher than Barnabas. Und aus dem, was sie verkauft haben, haben sie dann diesen Teil rausgezogen, der halt ein bisschen höher war als das, was Barnabas gegeben You hatte. know, Barnabas, he just came in. He was excited. He said, hey, take this money. I'm excited about what God has done. Wisst ihr, Barnabas gab einfach aus purer kindlicher Begeisterung sozusagen. Er sagte, hier, nehmt das und macht damit, was nötig ist. But Ananias and Sapphira, do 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 do. Maybe they brought their camels in with bags of money. I don't know. Und Ananias und Sapphira handelten aber nicht so. Sie machten eine große Lautsprecherdurchsage sozusagen. Und vielleicht kamen sie sogar mit ihren ganzen beladenen Kamelen in die Gemeinde, um zu zeigen, was sie alles geben wollten. Keine Ahnung, wie das war bei ihnen. The line was in the motive. The line against the Holy Spirit was the motive. Und die Lüge, mit der sie den Heiligen Geist belogen, lag in ihrem Motiv. They made it look like they were thanking God. Denn sie hatten alles so gemacht, dass es so aussah, als wenn sie Gott dankten. They made it look like this was for God. Sie haben es so aussehen lassen, als ob all das, was sie taten und gaben, für Gott sei. But the motive was for them. Das Motiv aber war eigentlich nur für sie selbst. And people like that will try to rule a church Und solche Leute versuchen, die Gemeinde zu beherrschen and manipulate a church. und manipulieren eine ganze Gemeinde. I was helping a pastor in my home state when Ich hab- they began a new church. Ich habe in meinem Heimatstaat einem Pastor geholfen, als sie eine neue Gemeinde gründeten. And today it's one of the largest churches in my whole state. Und heutzutage ist es eine der Beautiful größten church. Gemeinden in meinem ganzen Heimatstaat, eine wunderbare Gemeinde. In fact, Apostle Terry was just there speaking last Sunday. Letzten Sonntag war erst Apostel Terry dort und hat dort gesprochen. But I helped them start a Bible school Aber ich habe ihnen geholfen, eine Bibelschule zu starten and taught in the school. und habe in dieser Schule gelehrt. And they met in this little gas station, old gas station. That's where they got started. Und sie haben sich anfangs in einer alten Tankstelle getroffen. You know, brand new church, just getting started. Wisst ihr, eine ganz neue Gemeinde, erst begonnen. This family came in Und da kam dann eine Familie rein and they were rich. und die war reich. And of course, you know, you're thankful when you got finances to go forward. Und klar ist man dankbar, wenn man Finanzen hat, um vorwärts gehen zu können. But then there was something that the papa did not agree with the pastor.
Und dann kam aber eine Sache auf, wo der Papa der Familie nicht übereinstimmte mit dem, was der Pastor für einen Stand einnahm. And it wasn't just him and his wife. They had brought several family members, husbands and wives also that were connected with this family. Und es war eben nicht nur der Mann und seine Frau, sondern auch viele Familienangehörige, alle, die mit der ganzen Familie irgendwie verbunden waren. And they didn't agree. They didn't agree with the pastor. Und sie stimmten in einer bestimmten Sache nicht mit dem Pastor überein. And the man went to the pastor and said, if you don't do what I tell you to do, I'm going to take all my family members and we're going to leave. Und dieser Mann ging dann zum Pastor und sagte ihm, wenn du nicht das tust, was ich will, dann werde ich meine ganze Familie nehmen, die Finanzen abziehen und wir werden hier die Gemeinde verlassen. And it was compromise. You know, for the pastor to change his decision would have been compromise. Und das wäre natürlich Kompromiss gewesen, wenn der Pastor seine Meinung geändert hätte und das Angebot angenommen Because hätte, he knew that's not what God wanted him to do. weil er ganz genau wusste, dass das, was dieser Mann forderte, nicht das war, was Gott tun wollte. He said, I can't do that. Und so lehnte er ab und sagte, das kann ich nicht machen. I have to do what God told me to do here. Denn ich muss hier das tun, was Gott gesagt hat, was zu tun And ist. sure enough, the money walked out of the church. Klar, das gesamte Geld verließ die Gemeinde. It was tough. Und das war hart. And it was tough at that time. Zu dieser Zeit war das echt But hart. you know what? Aber wisst ihr was? He didn't compromise. Er hat keine Kompromisse And gemacht. today, as far as I know, it's the largest church in my state. Und heute, soweit ich Bescheid weiß, ist er zur größten Gemeinde geworden im ganzen Staat. I'll find a picture of it and I'll send it to you on WhatsApp tonight. Ich werde mal schauen, ob ich ein Bild von ihm finde und dann sende ich es euch auf WhatsApp. But if he would have compromised right then in the beginning of that church, the thing never would have gone forward. Aber wenn er ganz am Anfang, wo dieser Kompromiss ihm angeboten wurde, wenn er darauf eingegangen wäre, wäre diese Entwicklung nie zustande gekommen, die er danach dann genommen hat. And you understand, it would have been the same situation here. Und versteht ihr, es wäre das Gleiche wie in der Situation, die wir hier And betrachten. we've even had situations here. You guys know, we've had situations here where we had to put our foot down. Und wie ihr wisst, hatten wir ja auch hier vereinzelt schon mal Situationen, wo wir auch mal unseren Fuß wirklich auf den Boden stampfen mussten. And it did cost us something. Und das hat uns echt was gekostet. But I am not going to leave this word. Aber ich werde dieses Wort hier nicht verlassen. And I am not going to leave our character and our integrity. Und ich werde genauso wenig unsere Integrität und unseren Charakter That's more verlassen. important to me than the money. Das ist für mich wichtiger als Geld. The Lord told me a long time ago. Und der Herr hat mir vor sehr langer Zeit gesagt, I'll never forget it. und das werde ich nie And vergessen. he said this. He said, don't you ever forget this. You can never be bought. Und er sagte es und vergiss es niemals, du kannst nicht gekauft werden. Your integrity is more important than your money. Deine Integrität ist Character. wichtiger als all das Geld und dein Charakter ist wichtiger als all das Geld. Money, a lot to do with the heart is around money. Vieles, was das Herz bewegt, hängt mit Geld zusammen. And that's the issue here with Ananias and Sapphira. Und genau das hier ist der Punkt bei Ananias und Sapphira. This was the beginning of the church age. It was a very strong judgment. Und das war am Anfang des Gemeindezeitalters und das war also ein drastisches Gericht, was But dann God was making a statement here zustande kam. Und Gott hat hier wirklich eine krasse Aussage gemacht. about how important our motives are with our money. Und damit drückte er aus, wie wichtig unsere Motive in seinen Augen sind, bezogen auch vor allem aufs Geld. You understand? Versteht ihr? And that's all the time we're going to take tonight. Und das ist für heute Abend die ganze Zeit, die wir I uns have to nehmen. get you home.